أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Gegner herausforderte. Als erstes werde ich die Antwort des verheißenen Messias auf die Anschuldigungen und eines seiner größten Gegner, Mohammed Hussein Batalvi Sahib, präsentieren, der ihn beschuldigte, ein Ungläubiger und ein Erzleugner zu sein. Es handelt sich um eine derart offene und unmissverständliche Antwortnehmens-Herausforderung, dass jemand, der die Sache objektiv und gerecht betrachtet, diese Anschuldigungen niemals Glauben schenken könnte. Doch wer sich die Augen bindet, kann das Licht nicht sehen. Genau dies ist auch der Zustand der heutigen Mullahs. Einst schrieb Mohammed Hussein Batalvi Sahib einen Brief an den verheißenen Messias al-Islam und bezeichnete ihn darin unter anderem als Feind der Religion, als Feind des Islam, als Ungläubigen und als Erzlügner. Gott bewahre. In einer ausführlichen Antwort auf diesen Brief schrieb der verheißene Messias al-Islam: Wenn Sie als aufrichtiger Wahrheitssucher meiner Lebensgeschichte betrachten würden, könnten sich Ihnen durch unwiderlegbaren Beweise offenbaren, dass Gott mich stets vor der Unreinheit der Lüge bewahrt hat. Dies ging so weit, dass mein Leben und meine Ehre vor britischen Gerichten mitunter derart in Gefahr gerieten, dass kein einziger Anwalt mir einen anderen Rat gab, als mich der Lüge zu bedienen. Alle meinten, dass er es nur mit einer Lüge schaffen könne. Doch durch die Befähigung Allahs bin ich bereit gewesen, für die Wahrheit auf mein Leben und meine Ehre zu verzichten. In finanziellen Rechtsstreitigkeiten habe ich oft allein um der Wahrheit willen große Verluste im Kauf genommen und vielfach rein aus Furcht vor Allah gegen meinen eigenen Vater und meinen Bruder ausgesagt, ohne die Wahrheit jemals preiszugeben. Er führte weiter aus: Ich habe ein ganzes Leben in diesem Dorf und auch in Batala, also in Qadian und Batala, verbracht. Doch wer kann beweisen, dass jemals eine Lüge über meine Lippen gekommen ist? Wenn ich es also von Anfang an allein um Allahs Willen strikt vermieden habe, über Menschen zu lügen und mein Leben sowie mein Vermögen wiederholt für die Wahrheit geopfert habe, warum sollte dann eine Lüge über Allah erfinden? Batalvi Sahib hatte in diesem Brief zudem behauptet, Lügen und Betrügen seien ihm so sehr zur zweiten Natur geworden, als wäre sie ein fester Bestandteil seines Wesens. Gott bewahre. Dabei handelte es sich in Wirklichkeit um eine offensichtliche Lüge und Verleugnungen durch den Molvi Sahib selbst. Ein Vorwurf, für den er keinen Beweis besaß, so entgegnete der verheißene Messias in einer Antwort: Sheikh Sahib,
Ein Mensch, der gottesfürchtig ist und von rechtschaffener Abstammung ist, wagt es erstens nicht, seinen Bruder ohne gründliche Untersuchungen einer Sünde oder des Unglaubens zu bezichtigen. Tut er es dennoch, so erbringt er einen derart lückenlosen Beweis, dass es für die Betrachter gleichsam wie am helllichten Tag wird. Wenn Sie also diese beiden genannten Eigenschaften besitzen, so beschwöre ich Sie bei jenem allmächtigen und glorreichen Gott, bei denen aufruft auch der heilige Prophet, Frieden und Segen Allahs seien auf ihn, stets aufmerksam zu antworten pflegte, dass Sie diesen beiden Arten von Bosheit, die sie mir zuschrieb, an mir beweisen. Erstens, dass ich ein Feind des Islam und ein Ungläubiger sei. Und zweitens, dass Lügen meine Gewohnheit sei. Er erhebt also zwei Vorwürfe. Zum einen, dass er ein Ungläubiger und kein Muslim sei. Gut, das soll er beweisen. Zum anderen, dass er ein Lügner sei. Auch das soll er beweisen. Er schrieb weiter, der heilige Prophet Mohammed, Frieden und Segen Allah sein auf ihn, sagte, wer in einem Worten am wahrhaftigsten ist, der ist auch in seinem Träumen am wahrhaftigsten. In dieser Überlieferung hat der heilige Prophet, Frieden und Segen Allah sein auf ihn, als Zeichen seiner Wahrhaftigen festgelegt, dass die Wahrheit in seinen Träumen vorherrscht. Und Sie, also der Maulvi Sahib, haben soeben behauptet, dass Sie an allen Propheten Mohammed sallallahu alaihi wasallam glauben. Wenn Sie dies also nicht so aus Heuchelei gesagt haben und wahrhaftig an dem heiligen Propheten Frieden und Segen Allah sein auf ihn glauben und wissen, dass der Prophet Frieden und Segen Allah sein auf ihn in seiner Aussagen wahrhaftig ist, dann lassen Sie uns einander aus dieser Weise prüfen, um festzustellen, wer nach diesem Maß als wahrhaftig erwiesen wird und in wessen Natur die Lüge liegt. Ebenso sagt Allah, der Erhabene im Koran. Das bedeutet, dass für Sie schon in diesem irdischen Leben die Belohnung feststeht, frohe Botschaft von Gott zu erhalten. Es ist also ein besonderer Merkmal der Gläubigen, dass im Vergleich zu anderem ihre Träume wahr werden, da sie soeben behauptet haben, auch an den Koran zu glauben. Gut, lassen Sie uns versuchen, über den heiligen Koran herauszufinden, wer die Merkmale eines Gläubigen aufweist. Das Verfahren könnte so aussehen, dass eine Versammlung in Batala, Lahore oder Amritsar einberufen wird, zu der die Zeugen, die träumen, beider Gruppen kommen sollte. Und dann sollte der Widersacher desjenigen, der in seinem Träumen durch sichere und schlüssige Beweise sich als wahrhaftig erwiesen hat, ein Lügner, der Antichrist, der größten Ungläubigen und der Verfluchte sein oder welcher Name auch immer vorgeschlagen wird, und diesen Titel sollte er sofort erhalten. Und wenn sie nicht in der Lage sind, Beweise aus der Vergangenheit vorzulegen, dann akzeptiere ich das und ich gebe ihnen 6 Monate Zeit, um ihre Träume, die Dinge über das Ungesehene erhalten, in einigen Zeitungen zu veröffentlichen. Und ich werde mich damit begnügen, Ihnen nicht nur Beweise aus der Vergangenheit zu liefern, sondern werde auch meine Träume Ihren Träumen gegenüberstellen, so Gott will. Und so wie ich Sie behaupten, dass Sie den Koran und den Propheten, Frieden und Segen Allahs seien auf ihn glauben, so beanspruche auch ich an diesen geliebten Propheten, Frieden und Segen Allahs seien auf ihn, und diesen geliebten Buch, den heiligen Koran, mit Leib und Seele zu glauben. Nun wird durch diesen Zeichen geprüft, wer in einem Anspruch wahrhaftig ist und wer ein Lügner. Wenn ich durch diesen Zeichen, das der heilige Prophet und der heilige Koran verkündet haben, besiegt werde, dann sind sie wahrhaftig. Und ich bin ein Leugner, Antichrist, Ungläubiger, Teufel, Lügner und Ketzer. In diesem Fall werde sich alle ihre irrigen Verdächtigungen als richtig und wahr erweisen. Als hätte ich in den Brahine Ahmadiyya einen Betrug umgesetzt,
das Geld der Leute verzehrt und den Reichtum der Leute veruntreut, indem ich versprach, Gebete zu sprechen, ja, als hätte ich in unregelmäßigen Gewinn geschwellt. Aber wenn diese Gnade Gottes des Allmächtigen, die den Gläubigen, Rechtschaffenen und Aufrechten gebührt, mich zu einem Wahrhaftigen werden lässt, dann sollten Sie sagen, dass alle diese Titel ihren majestätischen Ruhm der Gelehrsamkeit entsprechen, indem, wer sie dann noch einen Fluchtweg haben. Sie haben mich so sehr verletzt und beunruhigt, ich habe Geduld walten lassen, aber sie hatten nicht die geringste Angst vor dem Allmächtigen, der ihr Inneres kennt. Er teilte mir in Form einer Prophezeiung über sie und die ihnen Gleichgesinnten mit. Das bedeutet, ich werde denjenigen demütigen, der daran denkt, dich zu demütigen. Sie sollten also sicher sein, dass die Zeit nahe ist, in der Gott, der Allmächtige, sie hinsichtlich als dieser Verleugnungen als Lügner entlarven wird und ihnen all diese Verleugnungen und Schämungen auferlegt wird, die den Menschen auferlegt werden, die lügen und betrügen. Sie behaupten, dass sie den Koran und der Propheten sallallahu alaihi wasallam glauben. Wenn Sie also wahrhaftig sind in dieser Aussage, dann lassen Sie uns das Feld betreten, um dies zu prüfen, sodass der Gott, der Allmächtige, zwischen uns und Ihnen entscheiden kann. Und derjenige, der ein Lügner und ein Antichrist ist, dessen Gesicht soll schwarz sein. Und eine Sache und die Wahrheit zu unterstützen, kommt soeben aus meinem Herz und diese kann ich nicht aufhalten. Denn diese kommt nicht von meiner Seele, sondern in einer Eingebung von meinem Herrn und kommt in allen Vehemens und sie lautet, wenn sie mich zu einem Ungläubigen erklärt haben und die Lüge zu einem Merkmal meines Wesens deklariert haben, dann bei Allah, dem Erhabenen, kommen sie gemäß der oben genannten Methode vor zu mir, so dass wir sehen, wer gemäß den heiligen Koran und der Aussage des Propheten Frieden und Segen Allah sein auf ihn ein Lügner, Antichrist und Ungläubiger ist. In diesem Zusammenhang führte der verheißene Messias auch, dass darüber hinaus noch etwas anderes als Prüfung der wahrhaftigen Diene des Gott selbst herbeiführe. Manchmal gerät ein Mensch in eine solche Notlage, dass er keinen anderen Ausweg zur Rettung, zum Erfolg sieht, als die Lüge. Genau dann wird er geprüft, ob in seiner Natur Wahrhaftigkeit oder Lüge verwurzelt sei. Der Molvi Sahib hatte doch geschrieben, dass Lüge und Falschheit in seiner Natur liegen. Daraufhin entgegnete er al-Islam, dass sich eben in Zeiten der Prüfung zeige, ob jemand aufrichtig sei oder ein Lügner, ob in einer derart kritischen Situation die Wahrheit über seine Lippen komme oder ob er aus Angst um sein Leben, seine Ehre und sein Vermögen zur Lüge greife. Solche Situationen sind meiner Wenigkeit schon mehrfach widerfahren, doch die ausführliche Schilderung jener würde den Rahmen sprengen. Deshalb präsentiere ich nur 3 Beispiele mit der Absicht, dass falls der Molvi Sahib jemals auch nur ansatzweise ähnliche Prüfung der Wahrhaftigkeit ausgesetzt gewesen sei, er ihn bei Allah beschwöre, diese mitsamt ihren Beweisen unbedingt zu veröffentlichen. So würde klar, dass dies nicht nur eine leere Behauptung sei, sondern dass der selbst in den Fängen von Prüfungen und Leid die Wahrheit nicht preisgeben und niemals gelogen habe. Er solle diesen Anspruch erheben, um sich den Vergleich stellen. Der verheißene Messias nannte einige Erlebnisse, 3 davon werde ich als Beispiel anführen. Er sagte, erstens gehört dazu folgendes Ereignis. Nach dem Tod meines Vaters reichte Mirza Azam Baig Sahib aus Lahore im Namen der Mitbesetzer von Qadian beim Bezirksgericht eine Klage
auf Inbesitznahme gegen mich und meinem verstorbenen Bruder Mirza Ghulam Qadir ein. Ich wusste ganz offensichtlich, dass diese Mitbesitzer kein echtes Interesse an dem Eigentum hatten, da es ein verlorener Besitz war, der bereits während der Sikh-Herrschaft zugrunde gegangen war. Mein Vater hatte ganz allein in Gerichtsverfahren fast 8000 Rupien an Kosten und Verlusten auf sich genommen und diesen Besitz und anderen Dörfer zurückgewinnen. Verfahren, an denen sich diese Mitbesitzer nicht mit einem 80 Cent beteiligt hatten. Während dieser Gerichtsprozess betete ich also um den Sieg und empfiel folgende Offenbarung. Ich werde jenes deiner Gebete erhören, außer im Hinblick auf deine Mitbesitzer. Dieses Gebet, das du sprichst, und wird nicht erhört werden. Als ich diese Offenbarung erhielt, versammelte ich meinen Bruder und allen männlichen und weiblichen Verwandten, und denen einige heute noch am Leben sind, und erklärte ihnen ganz offen, dass sie den Rechtsstreit mit der Mitbesitzern nicht weiterführen sollten, da dies gegen den göttlichen Wille sei. Allah wollte nicht, dass wir diesen Prozess führen, doch sie wollten doch davon nichts wissen und scheiterten letztendlich. Ich meinerseits zeigte Standhaftigkeit selbst auf und die Gefahr hin, einen Verlust von Tausenden von Rupien zu erleiden. Ich nahm den finanziellen Verlust im Kauf, bleib aber in dieser Sache standhaft. Da Allah mich davon abgehalten hatte, strikt ich vor Gerichten nicht. All jene, die mir heute feindlich gesinnt sind, können bezeugen, dass ich in diesen Prozess nicht geführt habe, da die gesamte Verwaltung der Ländereien in der Händen meines Bruders lag. Redete ich ihm immer wieder zu, doch er hörte mich auf nicht und erlitt schließlich Schaden. Sie verloren den Prozess. Als zweites Beispiel führte er an, es möge schätzungsweise 15 oder 16 Jahre, vielleicht auch etwas mehr, vergangen sein, als dieser Demütige zur Verteidigung des Islam gegen den Arya Samaj ein Manuskript zum Druck an die Druckerei eines Christen namens Ram sandte. Dieser war auch Anwalt, lebte in Amritsar und gab zudem eine Zeitung heraus. Ich schickte den Text in Form einer Päckchen, das an beiden Enden offen war, und legte diesen Päckchen auch auf einen Brief bei. Da der Brief Worte erhielt, die für den Islam und gegen den Falschheit anderer Religionen sprachen, und zudem die nachdrückliche Aufforderung enthielt, den Artikel zu drucken, entbrannte dieser Christ aus religiöser Feindschaft vor Wut. Zufälligerweise bot sich ihm die Gelegenheit für einen feindseligen Angriff. Das Beilegen eines separaten Briefes in ein solches Päckchen stellte rechtlich ein Vorgehen dar, wovon dieser Demütige jedoch keinerlei Kenntnis hatte. Die Strafe für ein solches Vergehen sah nach den damaligen Postgesetzen eine Geldstrafe von 500 Rupien oder eine Haftstrafe von bis zu 6 Monaten vor. So tat er als Informant auf und veranlasste die Postbeamten, Klage gegen diesen Demütigen einzureichen. Noch bevor ich überhaupt in diesen Verfahren einfuhr, offenbarte mir Gott, der Erhabene, in einem Traum, dass der Anwalt Ralia Ram eine Schlange geschickt habe, um mich zu beißen. Ich sie jedoch wie ein Fisch gebraten zurückgeworfen hatte. Ich wusste, dass dies ein Hinweis darauf war, dass die Art und Weise, wie dieser Fall letztlich vor Gericht entschieden wurde, zu einem Präzedenzfall würde der Anwalt von Nützen sein könnten. Kurzum, ich wurde wegen diesen Verfahren in die Bezirkshauptstadt Gurdaspur vorgeladen. Alle Anwälte, die für diesen Fall konstituiert wurden, gaben ausnahmslos den Rat, dass es keinen anderen Weg als den der Lüge gebe. Sie empfahlen mir auszusagen, ich hätte den Brief nicht in das Päckchen gelegt. Ralia Ram müsse ihn selbst hingelegt haben. Mut zu sprechen, sagten sie auch, dass so eine Aussage durch Zeugenaussagen zu einer Entscheidung führen würde, ein Freispruch durch 2 oder 4 Falschzeugen möglich wäre.
Ansonsten sei der Fall äußerst schwierig und einen anderen Ausweg gebe es nicht. Nun, ich habe ihnen allen geantwortet, dass ich die Wahrheit unter keinen Umständen aufgeben würde. Ich würde mich dem stellen, was kommen sollte. Das heißt, man wird sehen, was passiert, aber ich werde nicht lügen. Am selben Tag oder am nächsten Tag wurde ich vor ein britischen Gericht geladen und ein Postbeamter trat als offizieller Kläger gegen mich auf. Der Richter schrieb meine Aussage eigenhändig auf und fragte mich zuerst, ob ich diesen Brief in diesen Päckchen gelegt hätte, ob der Brief und das Päckchen von mir stammten. Daraufhin habe ich ohne Unterlass geantwortet, dass es sich um meinen Brief und mein Paket handele, dass ich den Brief in diesem Paket verschickt hätte, dies aber nicht böswillig getan hätte, um der Regierung Steuerausfälle zu bescheren. Es tat es also nicht, um den Staat zu schädigen, um das Geld für meine Briefmarke zu sparen. Vielmehr hätte ich dies getan, weil der Brief und der Artikel für mich zusammengehörten, auch weil er keine persönliche Belange zu Gegenstand hätte. Es stand absolut nichts Persönliches darin. So dass er dies hörte, wandte Gott, der Allmächtige, das Herz dieses Engländers mir zu. Der Richter war ein Brite. Der Postbeamte machte viel Lärm und hielt lange Reden auf Englisch, die ich nicht verstand. Ich verstand nur so, dass der Richter nach jeder Rede auf Englisch mit dem Wort Nein, Nein das Anliegen abwies. Als der klägende Beamte schließlich alle seine Gründe dargelegt und seine Ausführungen beendete hatte, wandte sich der Richter der Urteilsverkündungen zu und sagte mir, nach er vielleicht eine oder anderthalb Zeilen geschrieben hatte, dass ich frei sei. Als ich das hörte, verließ ich den Gerichtssaal und dankte meinen wahren Wohltäter, also Allah, den Allmächtigen, der mir den Sieg über einen englischen Beamten gewährt hatte. Denn auch der Kläger der Gegenseite, der den Fall für die Behörde führte, war ein Brite. Und ich weiß sehr wohl, dass Gott, der Allmächtige, mich damals durch den Segen der Wahrheit vor diesem Unglück bewahrt hatte. Vor diesem Fall hatte ich einen Traum, in dem ein Mann mit seiner Hand versuchte, mir meine Mütze abzunehmen. Ich sagte, was tust du da? Er ließ die Mütze auf meinen Kopf und sagte, schon gut, schon gut. Dann führte er als drittes Beispiel an, ein weiteres Beispiel ist, dass mein Sohn Sultan Ahmed gegen einen Hindu klagte, der ein Haus auf unserem Grundstück gebaut hatte. Er verlangte, dass dies Haus abgerissen werden sollte. Er lagen Umstände vor, die mit Gewissheit dazu führen würden, dass die Kläger abgewiesen würde. Im Falle der Abweisungen der Klage hätte nicht nur Sultan Ahmed, sondern auch ich einen Verlust von Eigentum in Kauf nehmen müssen. Die gegnerische Gruppe nutzte die Gelegenheit, dass ich meine Zeugenaussagen abgeben musste. Sie sagten also, gut, wir machen ihn zum Zeugen. Was er sagt, werden wir akzeptieren. Und ich ging auf Badala und wohnte im Haus von Babu Fateuddin, der Postamtsleiter im Teslin Badala war. Der Fall wurde von einem hinduistischen Richter verhandelt, an dessen Namen ich mich nicht mehr erinnere, wobei ich noch weiß, dass er an einem Bein gelähmt war. Zu jener Zeit kam die Anwalt von Sultan Ahmed zu mir und sagte, jetzt ist die Zeit für den Prozess gekommen. Was werden Sie sagen? Das heißt, gehe, es gibt gar keinen Grund mehr, den Prozess zu führen. Wenn Sie die Wahrheit sagen, ist der Fall ohnehin beendet. Er fügte hinzu, dann sagte er, in diesem Fall brauchen Sie nicht vor Gericht zu ziehen, ich werde die Klage zurückziehen. Also ruinierte ich diesen Fall mit meinen eigenen Händen, weil ich mich der Wahrheit verpflichtet sah. Ich erachte den finanziellen Verlust als irrelevant, als ich die Wahrhaftigkeit in den Vordergrund stellte, nur um das Wohlgefallen Allahs zu gewinnen. Diese letzten zwei Beispiele sind nicht unbewiesen. Zeugen dessen ersten Vorfalls sind Rechtsanwalt Sheikh Ali Ahmed aus
Gurdaspur und Sardar Muhammad Hayat Khan Sahib. Auch müssten die Akte des Falls noch im Büro in Gurdaspur liegen. Die Zeugen des zweiten Vorfalls sind Babu Fatihudin, der Anwalt selbst, und dessen Namen ich mich nicht mehr erinnere. Und auch der Richter, den ich erwähnt habe und der jetzt wahrscheinlich in Ludhiana stationiert ist. Wahrscheinlich fand dieser Fall vor etwa 7 Jahren einen Abschluss. Ja, ich erinnere mich, dass Nabi Baksh Patwari aus den Batala auch ein Zeuge für diesen Fall ist. Nun, Herr Sheikh, er sprach, er spricht den Molvi Sahib direkt an und sagt, wenn Sie auch nur ein Beispiel dieser Art von Not vorlegen können, bei denen Sie den Verlust Ihres Lebens, Ihrer Ehre und Ihren Reichtum in Kauf genommen haben, weil Sie die Wahrheit gesagt haben, dann haben Sie die Wahrheit nicht verlassen. Und Sie kümmern sich nicht um Ihren Reichtum, um Ihr Leben und alles andere. Also präsentieren Sie um Gottes Willen dieses Ereignis und legen Sie vollkommenen Beweise dafür vor. Ansonsten glaube ich, dass die meisten Mullahs und die äh, Kleriker dieser Zeit nur reden können, wobei sie im Übrigen bereit sind, den Glauben für einen Pfennig zu verkaufen. Ja, unser heiliger Prophet, Frieden und Segen Allah seien auf ihn, hat die Mulvis der Endzeit als die schlimmsten Kreaturen bezeichnet. Und ihr nunmehr verstorbener Reformer Sahib Nawab Sadiqa Hassan Khan hat ihn eingeräumt, dass wir uns in der Endzeit befinden. Wenn man also die Askese und Frömmigkeiten solcher Mulvis ohne Beweis akzeptiert, dann hat dies zur Folge, dass man die Worte des heiligen Propheten Frieden und Segen Allah sein auf ihn leugnet. Also legen Sie ein Beispiel vor und wenn Sie keines vorlegen können, dann ist bewiesen, dass Sie nur behaupten, die Wahrheit zu sagen, wobei keine Behauptung es wert ist, ohne Prüfung akzeptiert zu werden. Gott der Allmächtige kennt Ihr Inneres. Er weiß, ob Sie jemals in die Unreinheit der Lüge und Verleugnung verwickelt waren oder nicht. Das weiß ich nicht. Allah weiß es. Das Wissen über das Verborgene kennt nur er. Oder diejenigen sind darüber im Blinde, die mit ihrer Situation vertraut sind. Wer in der Not wahrhaftig ist und die Wahrheit nicht verlässt, dessen Wahrhaftigkeit ist versiegelt. Wenn Sie dieses Siegel besitzen, bringen Sie es dar. Ansonsten fürchten Sie Gott, den Allermächtigen, damit er den Schleier nicht vor Ihnen entfernt. Zu dem Fall, der erwähnt wurde, den Mirza Sultan Ahmed Sahib wegen des Abrisses eines Hauses eingereicht hatte, steht in den Details auch, dass ein Hindu namens Deputy Shakar, das im Staat Jammu ein Regierungsamt innehatte. In Qadian besetzte er auf der östlichen Seite der Masjid Aqsa ein brachliegen Grundstück und baute darauf ein Haus, wo später die Büro der Sadr Ajman Ahmadiyya entrichtet wurden. Mirza Sultan Ahmed Saib hatte Klage erhoben, und zwar eine Klage auf Abriss dieses Hauses. Doch in der Klägerschrift befand sich ein Punkt, der nicht den Tatsachen entsprach und dessen Nachweis zur Abweisung der Klage geführt hatte. Doch wäre nicht nur Mirza Sultan Ahmed Sahib, sondern im verheißten Messias selbst ein Schaden entstanden, da die Eigentumsrecht auf die Lande verloren gegangen wären. Das Land gehört der gegnerischen Partei, also Shankar Das, zwar nicht, aber er hatte es in Besitz genommen. Er war nicht der rechtmäßige Eigentümer, hatte das Grundstück jedoch besetzt. Aus rechtlichem Kalkül oder reiner Feindseligkeit wollten diese Leute genau das auszunutzen. Daher ließen sie den verheißten Messias als Zeuge vorladen. Trotz ihrer erbitterten Feindschaft wussten sie genau, dass Hazrat Mirza Sahib nicht lügen und vor Gericht bezeugen
würde, dass sich das Grundstück tatsächlich im Besitz der Gegenpartei befand und dieser Zustand bereits seit einiger Zeit andauerte. Und genau so geschah es. Als Sahibzada Mirza Sultan Ahmed Sahib erfuhr, dass die Gegenpartei den verheißenen Messias als Zeugen vorgeladen hatten, wusste er ebenfalls, dass Huzur al-Islam niemals lügen würde. Aus diesem Grund zog er die Klage schlichtweg zurück. Die Geschichte des imposanten palastaristischen Haus ist jedenfalls jene, dass es als das Haus des Deputy Shankar, das bekannt war, welcher, wie ich bereits erwähnt habe, ein extrem fanatischer Gegner war. Durch dieses hohe Gebäude wurde auch die Privatsphäre der angrenzenden Häuser des weißen Messias al-Islam beeinträchtigt. Dies war ein weiterer Grund, den Prozess gegen ihn zu führen. Das Ausmaß seiner Feindschaft zeigte sich darin, dass dieser Deputy sich vor seinem Haus setzte und die Gläubigen beschimpfte. Wenn sie zum Gebet in die Aqsa-Moschee gingen, er wandte die verschiedensten Methoden an, um ihnen Schmerz und Leid fügen. Wenn die Gepeinigten mit ihren Beschwerden zu ihrem Meister, den verheißenen Messias al-Islam, kamen, sprach er ihnen mit großer Entschlossenheit und majestätischer Würde Mut und sagte: Übt euch in Geduld. Niemand kann vor dem königlichen Lager bestehen. Er hat dort zwar seinen Stützpunkt errichtet, aber unser Lager ist das königliche Lager, das Lager Allahs, vor dem niemand standhalten kann. Dann sahen die sehenden und zuhörenden Zeugen, wie das blühende Haus dieses Deputy Sahib zu verfallen begann. Letztendlich verließ auch er diesen Ort, sei es aufgrund von Krankheit oder aus anderen Gründen. Dieses Gebäude wurde später von Hazrat Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani erworben. Im Jahre 1932 wurden dort die Büros der Sadr Anjuman Ahmadiyya entrichtet. Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu weihte das Gebäude ein. Es ist jedenfalls ein Zeichen der Allmacht Gottes, dass jener Mann, der noch gestern vor Hochmut seinen einzigen Betenden an seinem Haus vorbei zur Moschee gehen ließ, nun durch die göttliche Bestimmung erleben musste, wie sein Name und seine Spur ausgelöscht wurden. Und wie eben dieses Haus und das gesamte Areal zu einer Moschee wurden. Es ist heute ein Teil der Aqsa-Moschee. Dies ist der unermessliche Segen jener Zeugenaussage des verheißenen Messias al-Islam, die auf vollkommener Integrität und Wahrhaftigkeit beruhte. Er gab die Wahrheit nicht auf, im Gegenzug kümmert er sich weder um das Aussehen und die Würde seiner Familie noch um den Verlust von Ländereien und Besitz. Es war, als hätte er als dies mit eigenen Händen geopfert. Doch Gott nahm dieses Opfer auf seine solche Weise an, verlieh ihm solch eine Erhabenheit und solch Segen, dass dieser Ort heute direkt unterhalb des Minaratul Masih als eine Stätte zur Anbetung des einen einzigen Gottes verlierte. Unter Bezugnahme auf diese verschiedenen Gerichtsverfahren berichtet Hazrat Sheikh Nur Ahmed Sahib: Mein Vater und mein Onkel väterlicherseits pflegten zu erzählen, dass unser Dorf zu Lehnsgebiet von Mirza Sahib gehört. Eine Zeit lang fungierte er als Bevollmächtigter seines Vaters und so kann es, dass er auch mit uns zusammen bei mehreren Gerichtsterminen erschien. Er wählte stets den Pfad der Wahrheit, völlig unabhängig davon, wie viel Schaden für den eigenen Fall dadurch auch entstehen mochte. Kurzum, er ließ die Wahrheit niemals aus den Händen gleiten. Er ließ die Lüge nicht einmal in seine Nähe kommen. Hazrat Mia Allah Yar Sahib berichtet, dass es einmal, als der verheißene Messias al-Islam etwa 25 bis 30 Jahre alt war, zu einem Rechtsstreit zwischen seinem ehrenwürdigen Vater und dessen Petschern wegen des Falles von Bäumen kam.
Der Standpunkt seines ehrwürdigen Vaters war, dass sie als Landbesitzer logischerweise auch Eigentümer der Bäume seien. Daher reichte der Klage gegen die Pecha ein und schickte seinen Sohn nach Gurdaspur, um das Verfahren zu führen. In seiner Begleitung befanden sich 2 Zeugen. Als der Verheißene Messias al-Islam den Kanal überquerte hatte und das Dorf Batnawala erreichte, setzte er sich unterwegs hin, um sich ein wenig auszuruhen. Er wandte sich an seine Begleiter und sagte: Mein verehrter Vater übt hier einfach Zwang aus. Bäume sind doch letztendlich wie die Ernte. Das sind arme Leute. Was macht es schon, wenn sie diese gefällt haben? Ich jedenfalls kann vor Gericht nicht aussagen, dass die Bäume ausschließlich uns gehören. Gewiss und mag ein Anteil zustehen. Auch die Pecher setzten ein grenzenloser Vertrauten in ihn. Als der Richter die Pecher nach dem wahren Sachverhalt fragte, antwortete diejenigen, die dort seit Generationen als Landarbeiter tätig waren, ohne zu zögern: Fragen Sie doch Mirza Sahib selbst. Doch das bedeutet, die Landarbeiter oder Pecher sagten dem Richter: Fragen Sie ihm doch selbst. Wozu wollen Sie unsere Aussage aufnehmen? Wir wissen ganz genau, dass Mirza Sahib nicht lügen wird. Also befragte der Richter nicht, er antwortete: Meiner Ansicht nach sind die Bäume wie die Ernte. So wie uns ein Anteil an der Ernte zusteht, so steht er auch an den Bäumen zu. Aufgrund dieser ehrlichen Aussage entschied der Richter zugunsten der Petschern. Als er danach Guardian zurückkehrte, fragte Hazrat Mirza Ghulam Murtaza Sahib an der Begleiter, wie das Urteil ausgefallen sei. Dieser erwiderte: Ich stand draußen, Mirza Sahib ist hineingegangen, vor ihm werden Sie es erfahren. Daraufhin wurde er gerufen, er schilderte die gesamte Begebenheit ungemindert und ohne Übertreibung. Als sein ehrenwürdiger Vater dies hörte, geriet er in großen Zorn und war sehr wütend auf ihn. Daher ist es unsere Pflicht, diese Merkmale der Wahrhaftigkeit zu unserem besonderen Erkennungszeichen zu machen. Möge Allah uns die Fähigkeit dazu verleihen. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر